Achtung, Gehirnakrobatik. Kannst du diese Frage knacken? Wie lange dauert der Winterschlaf eines Igels durchschnittlich? 2 bis 3 Monate. 4 bis 5 Monate. 6 bis 7 Monate. Du hast 10 Sekunden Zeit. Na, weißt du es schon? Igel halten normalerweise einen Winterschlaf von 4 bis 5 Monaten. Diese Dauer ermöglicht es ihnen, die kalte Jahreszeit zu überstehen und ihre Energiereserven optimal zu nutzen. Während dieser Zeit senken sie ihre Körpertemperatur und verlangsamen ihren Stoffwechsel drastisch.